Ich denke, dass ein bedingungsloses Grundeinkommen dazu führen würde, dass Leute nicht unbedingt gezwungen wären, eine unbefriedigende Arbeit zu machen, die ihnen seelisch nicht gut tut, und weil der finanzielle Druck weg wäre. Und ich denke, dass die Leute dann, dass die Qualität der Arbeit steigen würde und dass die Menschen kreativer werden würden, als sie heute sind. Messi, dass wir nie Krieg hätten, ausser da daheim oder auf der Autobahn. Kein Fußbild, so kein Cholera, kein Hunger wie die Leute in Afrika. Merci, dass ich kann schreiben, lesen. Merci fürs Essen, merci für was genau, habe ich vergessen. Merci für die Rente. Ich denke, ein bedingungsloses Grundeinkommen als allgemeingültiges Recht würde dazu führen, dass Leute sich nicht mehr ausgegrenzt fühlen würden, die im heutigen Produktionsprozess keinen Arbeitsplatz mehr finden würden, sondern dass sie vielleicht Sachen machen würden, die auf einer anderen Ebene der Gesellschaft nutzen würden. Sie könnten zum Beispiel, man muss manchmal auch warten, bis man auf die richtige Idee kommt. Das zeigt die Geschichte von Isaac Newton, der unter dem Apfelbaum gesessen ist und warten musste, bis ihm der Apfel auf die Birne fiel, bis er die Erdanziehungskraft entdecken konnte, nicht? Es war. Die guten Ideen kommen nur aus der Muße. Ja. Die Muße ist die Mutter jeder Kreativität und jeder guten Idee. Wenn man nicht Zeit hat, wenn man nicht Zeit hat zu warten und auch die Momente, wo einem nichts zu Sinn kommt, in den Sinn kommt, mit Muße abzuwarten, wird man auch nicht auf gute Ideen kommen. Jede kreative Phase bedingt eigentlich vorher eine Phase des Nichtstuns oder der Faulheit. Das ist ja beim Songschreiben so. Merci für die Liebe, für die Tränen, für die Narben. Merci, dass ich noch nicht bin gestorben. Merci für jeden Tag, für jede schöne Nacht. Ich will mehr. Ich will mehr, als Menschen möglich ist. Ich will nicht endlich lachen sehen. So lach ich dir mal. Lach ich, lach ich, lach ich dich schon rein. Ich will mehr. Ich will mehr, als Menschen möglich ist. Ich will noch endlich lachen sehen, so lach ich dir mal, lach ich, lach ich, lach ich dich schon an.